Hier wird es richtig spannend. Die H3 sind vollgepackt mit hybriden Trippeltreibern, einem 12 mm Dynamiktreiber für den kräftigen Bass und zwei Balanced Armaturetreibern für Mitten und Höhen. Leute, das Ergebnis? Ihr bekommt eine studioähnliche Separation und Detailtreue. Viele Leute fragen mich, Andi, wie ist der Bass? Nun, der Bass ist tief und voll, ohne zu übertreiben. Die Mitten sind geschmeidig und natürlich. Und die Höhen haben diesen Glanz, der Stimmen und Instrumente wirklich zum Leben erweckt. Wenn du dann noch Snapdragon Sound mit aptX loslässt und LDAC-Unterstützung dazu nimmst, bekommst du wirklich hochauflösendes Audio, das ehrlich gesagt mit Modellen mithalten kann, die 2- bis 3-mal so viel kosten. Ich habe Dance Musik und Hip-Hop gehört. Ich liebe es. Man kann die Sounds wirklich klar heraushören. Diese hier spielen definitiv in einer Liga mit deutlich teureren Earboots. Auch klanglich liefern die 3 Treiber der H3 etwas sattere Mitten und klarere Höhen im Vergleich zu den R5 Pro. Die R5 Pro hingegen setzen mehr auf Bass.